Gummifee läuft mutig auf den fremden Prinz zu und streckt ihre Hand aus. Hallo, ich bin Prinzessin Lilifee und das sind meine Freunde, Cindy, die Clara und der Oscar. Aber wer bist denn du und woher kommst du? Fragt sie und schaut den Prinz neugierig an. Der sagt kein Wort. Ja, wer bist du? Piepst Clara frech. Und was machst du da bei unseren Zauberrosen? Der Prinz seufzt, dann sagt er mit leislicher Stimme: Mein Name ist Prinz Wladimir und mein Reich heisst Island. Dort gibt's nur Eis und Kälte. Und das da, das ist die Rosalie, mein geliebter Einhorn. Und was macht ihr da bei uns? Wiederholt Lilifee. Der Prinz schaut die kleine Prinzessin mit grossen Augen an. Dann sagt er: Ganz einfach. Ich han mal einisch welle grüne Wiese und bunte Blumen gesehen. So etwas gibt's bei uns in Island nämlich nicht. Keine Blumen und keine Wiese? Fragt der Oskar den Käfer. Ja, sagt der Prinz. Und drum soll ich auch meiner Mutter, der Schneekönigin, eine Zauberrose mitbringen. Warum gerade eine Zauberrose? Hat die Lilifee wissen. Sie möchte sich mit ihrem Zauber einen ganz besonderen Herzenswunsch erfüllen, sagt der Prinz. Das verstehe ich gut, sagt Lilifee. Herzenswunsch hat ja jeder.